Falcon startet beim 24h-Qualifikationsrennen 2019 von der Pole Position. Yelmer Buurman für Mercedes-AMG GT3. Der Niederländer sagt nach dem Training, bei nassen Bedingungen ist es hier an den Nordschleifen natürlich sehr schwierig. Im Einzelzeitfahren kann man aber so richtig schön Gas geben und ans Limit gehen. Das passiert hier nicht so oft. Meine Run war super und hat viel Spaß gemacht. Ihren Jurischen Bedingungen konnte nur einer mithalten. Marcel Fassler kam im Phoenix Audi. Dahinter FOLGT eine Rein BMW Startreis mit Demro BMW. Die Porsche Fraction wird entschwert von Lorenz van Thor Manthi Porsche. Nummer 1 muss suche Handy Top 10 komplettieren der Speed Mercedes. Axel Jeffries setzte sich im Konrad Lamborghini. Menzel auf Startplatz 12. Insgesamt war es ein Schaulaufen der Michelin-bereiften Autos, die ihre Überlegenheit im Nassen unter Beweis stellten. Das Top 30 Qualifying war in Wirklichkeit ein Top 28 Qualifying, der Bondo Nova Lexus. Allerdings muss der Waschenspiegel